Annette von Droste Hülshoff Der Knabe im Moor O schaurig ist's, übers Moor zu gehen, wenn es wimmelt vom Heiderauche, sich wie Phantome die Dünste drehen und die Ranke häkelt am Strauche. Unter jedem Tritt ein Quellchen springt, wenn aus der Spalte es zischt und sinkt. O schaurig ist's, übers Moor zu gehen, wenn das Röhrricht knistert im Hauche. Fest hält die Fibel das zitternde Kind und rennt, als ob man es jage. Hohl über die Fläche sauset der Wind. Was raschelt drüben am Hage? Das ist der gespenstische Gräberknecht, der dem Meister die besten Torfe verzächt. Huchu, es bricht wie ein irres Rind, hinduckelt das Kneblein zage. Der Ufer starrt gestumpf hervor. Unheimlich nicket die Föhre. Der Knabe rennt, gespannt das Ohr, durch Riesenhalme wie Speere. Und wie es rieselt und knittert darin. Das ist die unselige Spinnerin. Das ist die gebannte Spinnlenor, die den Aspel dreht im Gerühre. Voran, voran, nur immer im Lauf voran, als wolle es ihn holen. Vor seinem Fuße brodelt es auf, es pfeift ihm unter den Sohlen, wie eine gespenstische Melodei. Das ist der Geigemann ungetreu. Das ist der diebische Fiedler Knauf, der den Hochzeitheller gestohlen. Da birrscht das Moor. Ein Seufzer geht, hervor aus der klaffenden Höhle. Wie, wie, da ruft die verdammte Margret. Ho, ho, meine arme Seele. Der Knabe springt wie ein wundes Reh, wer nicht Schutzengel in seiner Nähe. Seine bleichenden Knöchelchen fände spät ein Gräber. Im Moor geschwäle. Damählich gründet der Boden sich, und drüben neben der Weide die Lampe flimmert so heimatlich. Der Knabe steht an der Scheide. Tief atmet er auf. Zum Moor zurück noch immer wirft er den scheuen Blick. Ja, im Geröhre war's fürchterlich. Oh, schaurig war's in der Eide. Ja. Ja. Untertitelung des ZDF, 2020